Ich habe ein neues Rätsel für dich. Bereit? Was klappert wann in einer Küche? Oh, wow, jetzt sogar mit Zeitangabe. Klappert es morgens, wenn der Toaster wieder versucht, mich zu erschrecken? Netter Versuch. Aber es ist etwas, das immer klappert. Egal zu welcher Tageszeit. Immer? Dann die Töpfe. Die klappern, wenn ich koche. Aber die klappern nicht, wenn ich nicht koche. Sonst hätte ich echt ein Problem. Kleiner Tipp. Es sind viele kleine Dinge und sie klappern besonders, wenn man hungrig ist. Wenn man hungrig ist, mein Magen, der klappert aber nicht in der Küche. Nein, aber das Besteck, das klappert immer dann, wenn jemand isst. Ach klar, das Besteck klappert zuverlässig wie eine Heavy-Metal-Band auf dem Esstisch. Genau. Und du bist der Einzige, der dafür Applaus gibt.